euch, wie ihr eine AFK-Basis in 99 Nächte im Wald bauen könnt. Als erstes sucht ihr euch hier so ein Baumhaus. Danach baut ihr 3 Felder hier nebenan. Und dann müsst ihr nur alle 2 Tage hier runterkommen, erntet das Ganze, klettert wieder hoch, legt euch hier etwas Essen hin und den Rest legt ihr euch hier hin. Und ihr müsst nur bei einer Kleinigkeit aufpassen, halt wenn es nicht gewittert, hängt ihr euch halt hier dran so. Aber wenn es gewittert, hängt euch am besten immer an dieser Seite so dran. Wegen dann können euch die Blitze nicht treffen. Und ihr könnt hier auch so snacken.